Das ist schlecht. Hey! Steh auf! Das Leben auf der Straße macht einen manchmal schon echt zu schaffen. Ich meine, man kriegt oft Infektionen. Das ist echt nicht angenehm. Aber ich bin zumindest mit einem guten Kuppel hier draußen. So neben dem man nachts, an dem man sich ein bisschen beikuschen kann. Ja, der saugt mir so dreckiges Blut aus meinen Wunden. Das ist schon echt... Ich bin echt froh, dass ich den Jungen habe. Das bedeutet mir ziemlich viel. Ich meine, was soll ich sagen über das Leben auf der Straße? Das ist echt... Ich meine, manchmal kriegt man ein bisschen Essen. Vielleicht, keine Ahnung, eine Traube lässt was fallen oder so. Ich weiß nicht, Alter. Aber manchmal kann es schon echt anstrengend sein. Ich habe ein Skateboard. Das habe ich gestern auch verkauft. So 2,50. Ich brauche den Döner. So, ich meine... 2,50. Man muss eben Pfandflaschen rein denken. Ja. Aber... Ich weiß nicht. Ich vermisse manchmal schon meine Familie. Okay. Vor allem meine Mutter. Meine Hund. Was? Boah, Jack. Was? Das liegt keine Führung. Geil, wir haben ein bisschen Feuer. Ich habe keinen Feuer. Bei Julien gestern, wir ein Board für einen Döner verfindet hat. Da können wir jetzt nicht skaten gehen. Aber wir haben das schon klar. Wir warten hier, bis einer kommt und den ziehen da. Anders geht's nicht mal. Irgendein Tröckel? Die Leute da oben haben uns alles genommen. Und jetzt sorgen wir dafür, dass wir auch ein Stück vorkommen kommen. Okay. Ey, okay, Mann. Nee, Scheiße! Warte! Ja, ich mein, was soll ich sagen? Das ist nicht leicht, ne? Das ist der Straße mit dem ganzen Scheiß. Die Blicke von den Menschen. Aber ich hab's mir ja nicht anders ausgesucht. Ich mein, hier haben wir wenigstens unsere Freiheit. Und mit meinem Kumpel Julian bestehen wir das auch durch. Aber ich hab mir ein anderes Leben gewünscht. Aber ich bin halt nicht in einer heilen Familie aufgewachsen oder in einem schönen Haus mit Garten. Ja, und jetzt bin ich hier. Man sieht's ja. Die Mülltonnen suchen nach Essen. Kippen vom Boden Alkohol ist das Einzige, was uns hier noch hält. Das Einzige, was uns hier überhaupt noch hält. Ohne meinen Kumpel Julian hätte ich mir auch schon längst das Leben genommen, aber... Was soll ich sagen? So ist es und so muss es, so wird es bleiben. Wir machen das. Nein, lebe. Ohne meinen Kumpel. Das ist es nicht schön. Was soll ich sagen? Was soll ich sagen? Ohne Machen. Aber ich bin gespannt drauf und auf님�kirkt. Ohne Machen. Es ist der Blumen. We live in Sydney, Australia, you feel me? Hey, how do you pronounce that shit again? Break the bones, fuck your Rolex, low luck, homie Rolex, kush, blow that, homie Oh, stop that, the popo on me Oh, shit out the window, let's go We just getting saucy and arsey, we bossy Tryna bring back the turn, blame Dwayne, cause we flossy You brush left-backs back, well, that's a cool accomplishment I'm on the other side, on the other globe in the conference We've been there, good looking, so refined We've been all over the world, baby We've been all over my mind, so we get right to the blue I don't have my call for every guy I see Big, big, spender Hey, I just bought a kangaroo in a leather jacket, man I'm coming back to America's swag now, let's go Fuck that shit, I'm too though Pretty nigga, my Jews go Pinky ring in my tooth go Yo mean bitch, my new hoe Boss nigga like you go Rolex on the Q flow Niggas taking my screw flow They trying to jack it like new clothes Purple drink, make me move, swoon Same shit, different day Spin this bitch, she sniffing, yay She say, that trick or trade Like, with that strip, I'm flipping, yay Like, fuck that shit, I'm getting paid I fuck that bitch, I'm getting laid I hope that bitch go a different way I'm getting vibe, I'm getting vibe Till I roll that shit, I'm getting high I'm tipping low, I'm tipping high This young, all the motherfuckers getting fly I love Berlin, purple weed Got that shit, nigga, what you need? Me and Theo had a trio With these bitches from Belize Good looking, so ripped by Say, wouldn't you like to know what's going on in my mind? So let me get right to the point Fuck that home, but I'm never home Not even in my continent In a time I can't pronounce this shit This is more than confidence Fuck your continental breakfast You incompetent My nickname, International My accent changed by accident This is Soho, hot, fuck your phone away I don't give a fuck, you can call the J My phone book and I fuck with J Top 38